Löwe, Stärke finden Stark wie ein Löwe möchte ich sein. Andere regen mich immer nur klein. Hab das für mich übernommen, will all dem endlich entkommen. Begebe mich aus meinem Außen zur Ruhe, höre nun mir selbst einmal zu. Wer mich will nur klein noch sehen, den lasse ich aus meinem Leben jetzt gehen. Stärke kann ich mir selbst auch geben. Erwecke nun meinen inneren Löwen zum Leben. Mit positiven Worten werde ich mich motivieren. An Menschen, die mich klein machen wollen, keine Zeit mehr verlieren. Mutigen Schrittes schreite ich voran. Mit meiner selbstgewählten inneren Stärke mein Leben nun neu beginnen kann.